Rängst begraben ist die Erde von des Eises schwere Hühne zitternd treiben Schneekristalle in der winterlichen Stille laupend blöste Bäume stehen Froster starrt in stumme Trauer ihre Schatten truggestalten tanzen an der Friedhofsmauer winken lockend in das Dunkel laden ein zu ihrem Reigen Traum verloren schwebt des Mundes sicher über tiefstem Schweigen und der Winter trägt herum von den Gräbern durch die Hüfte Frühlingsnieder meine Nächte unergeblich süße Hüfte guttämmen Untertitelung. BR 2018